Ja, ich habe mich so langsam mal angewöhnt, immer den ganzen Abend zusammenzufassen. Gott sei Dank habe ich jetzt heute nicht so viel zu tun. Es fing ja mit unserem Featured an. Und Henning fing mit einer mathematischen Macke an. Mit Statistik. Dann hat er was über die Bild-Zeitung gemacht. Mir ist doch so ein Vielzeiler eingefallen. Bild dir deine Meinung, bild dir eine Meinung, bild dir meine Meinung, bild dir Meinung ein. Dann kam erst mal Andi. Besser um statt verarmen. Reise mit dem Malle-Mallus. Herr Jesus. Dann noch mal ganz kurz Henning. Weidmännische Moral. Man soll es halt mit dem Verbissen nicht so verbissen sehen. Auch wenn es sich um Weiden handelt. Da kam der eigentliche Wettbewerb. Dann habe ich für diese dritte Lebenshilfte eine mathematisch-logische Erklärung. Erste Lebenshilfte, eins. Zweite Lebenshilfte, zwei. Zählt man diese zusammen, ergibt dies eins plus zwei gleich drei. Ist also eine Hälfte über. Zu Jacqueline eine ganz, ganz, ganz kurze Zusammenfassung. Statt abfackeln, mit Gefühl für Mitgefühl empflammt sein. Dann kam da noch Eva. Solidarität in Eigennutz. Ich stehe hinter dir. Und gehe in Deckung. Ja, und jetzt kommt mein eigentlicher Text, der etwas kürzer ist als geplant. Früher war alles. Heute, früher. Heute ist, früher war. Heute ist nichts. Früher war alles. Heute gibt es Wein und Bier nur noch in Flaschen und Dosen. Früher war alles fässer. Für den Durst gibt es keinen klaren Quell. Früher war alles wässer und nässer. Und der berühmte Sega noch besser. Keinen würzigen Blattsalat gibt es noch. Früher war alles grässer. Nichts schmeckt mehr. Früher war alles esser. Nur Fastfood fraß in diesen Jahren. Früher war alles fässer. Genau wie man jene noch aufriss. Aber heutzutage hält man lieber den Mund. Keiner rebelliert mehr. Früher war alles kässer. Niemand ist mehr so richtig wütend. Früher war alles hässer. Kein Schlagen über die Stränge. Früher war alles exzesser. Niemand nimmt noch richtig Maß. Früher war alles Messer. Und auch noch so richtig scharf ist es heute auch nichts mehr. Heute macht der fehlende Ozon Sonnenbrände. Ja, früher war alles blässer. Selbst das Kuhn ist nicht mehr das, was es mal war. Beim Fußball klappt kein Zuspiel mehr. Früher war alles besser. Und das gilt auch fürs Einwohneramt. Streckenverläufe von Bahnen sind heute nur noch krass, trass. Früher war alles Tresser. Und berichtet wird darüber von keiner Zeitung mehr. Früher war alles presser. Allenthalben reagiert, das geht nicht, darf nicht, no. Nein, früher war alles jässer. Es gibt keine Fortschritte mehr. Früher war alles progresser. Schachmatt am Ende in heutiger Zeit. Früher war alles tschässer. Musik ist kakophon und arhythmisch. Früher war alles tschässer. Und die Sprache verfällt. Dem Genitiv wird überhaupt nicht mehr gehulbigt. Früher war alles desser. Dazu muss man sich heutzutage immer alles werten, um keinen Ärger zu kriegen. Früher war alles Vergesser. More and more ist kategorischer Imperativ. Früher war alles lesser. Auch lesser fair ist out. Andererseits wird heute jede Mücke zum Elefanten aufgeblasen. Früher war alles Petitesser. Überhaupt ist heute alles zweiklassig und minderer. Früher war alles klässer. Heute rennt alles in gammeligen Klamotten rum. Früher war alles dresser. Und vor allem, es ist zum Heulen. Keine Freundin will mehr bei mir bleiben. Ach, früher war alles mit dresser. Nur die Fleischpreise werden immer niedriger. Denn früher waren die schlechter viel schlechter. Aber was nützt es für Veganer? Aber will ich zurück? Nun, früher war ich Regresser, doch fühle ich mich heute besser. Denn ein solcher Text, in dem ich den Teil des umlautenden Komparativ derart gnadenlos überstrapaziere, das wäre mir früher nicht möglich gewesen. Möglicherweise wäre ich sogar verklagt worden. Denn früher war alles stresser und möglicherweise prozesser. Danke. Applaus